Oh, mein Sohn, du Listenreicher Odysseus, du lässt uns warten. Jahre um Jahre sitzen wir hier in Ithaka und warten auf deine ruhmreiche Heimkehr. Jahre, ich, Laiatis, dein Vater, sitze hier und deine kluge Gemahlin knüpft einstweilen das Tuch, das mein Leichentuch werden soll, Tag um Tag, Jahr um Jahr und wir warten und warten. Wo bist du, Odysseus? Odysseus, lebst du noch, lebst du noch, Odysseus?